Evolutionär gesehen haben wir Lust auf Sex, damit wir sicher nicht aussterben. Wir verlieben uns, weil das Zweite ist es wesentlich einfacher, ein Kind gross zu ziehen. Also Lust auf Sex und Liebe sind zwei klassische Beispiele für einen evolutionären Überlebensvorteil. Darum ist doch Sex überall und Liebe ist auch überall. Aber wieso ist Musik überall? Platon. Ich meine, es gibt keine Kultur ohne Musik. Musik ist sogar in unseren Genen. Man kommt mit einem Sinn für Musik auf die Welt. Damit sich Musik in unseren Genen verankern, müssen wir schon seit über 150'000 Jahren Musik machen. Das heisst, wenn du 150'000 Jahre Musik machst, es muss dir einfach einen Vorteil geben. Die Frage ist einfach nur, was für einen evolutionären Vorteil gibt dir die Musik? Theorie 1. Musik hat den gleichen Zweck, wie er bei Vögeln hat. Zum Vögeln. Musik machen macht attraktiv. Das ist wie ein Pfau, der seine Federn aufmacht. Der Jimi Hendrix ist ein klassisches Beispiel dafür. Er hat scheinbar hunderte Groupies verführt und war Vater von mindestens 3 Kindern auf der ganzen Welt. Der Johann Sebastian Bach ist aber auch nicht schlecht. Er hat 2 Frauen und 20 Kinder. Das Problem bei dieser Theorie ist, dass bei balzenden Tieren immer ein gewisser Dimorphismus entsteht. Ein Unterschied zwischen Männli und Weibli. Einen musikalischen Dimorphismus gibt es aber bei den Menschen nicht. Das heisst, die Theorie ist falsch. Wrong. Theorie 2. Die Musik kommt von den Frauen. In jeder Kultur gibt es Wiegenlieder. Wenn ein Affenbaby auf die Welt kommt, ist es schon relativ weit entwickelt. Das heisst, es kann sich nach ein paar Tagen an der Mutter festheben und die kann wieder ihren Scheiß machen, was sie so macht. Menschenbabys kommen vollkommen unterentwickelt auf die Welt. Das heisst, man muss sich ewig um sie kümmern, bis sie einigermaßen irgendwie zu etwas fähig sind. Die Lösung? Musik. Wenn eine Mutter ihrem Baby was vorsingt, sinkt dem sein Stresshormonspiegel, das ist dann ruhig und schläft ein. Nach dieser Theorie ist der evolutionäre Vorteil der Musik ein Beruhigungsmittel für Babys. Das Problem dabei ist, dass Musik allgemeine Auswirkungen hat auf unsere Gemütslage. Somit ist die Theorie falsch. Wrong. Theorie 3. Musik ist doch vor allem für das Gemeinschaftsgefühl eine Art sozialer Kick. Seit der Walkman etwa vor 40 Jahren auf den Markt gekommen ist es verbreitet, für sich alleine Musik zu hören. Vorher hat man Musik hauptsächlich im Radio, auf Platten, an Konzerten und in der Kirche gekannt. Das erste Konzert war etwa vor 400 Jahren. Bis dahin hat man nicht unterschieden zwischen Musiker und Zuhörer. Musik machen ist nach dieser Theorie wie das Lausen bei den Affen. Affen lausen sich als eine Art Freundschaftsbeweis. Und wo sich der Affe zum Mensch weiterentwickelt hat, hat er einen neuen Beweis gebraucht. Der evolutionäre Vorteil der Musik sei somit ein Freundschaftsbeweis. Aber es gibt doch 100'000 Möglichkeiten, wie man sich die Freundschaft beweisen kann. Somit ist die Theorie falsch. Wrong. Theorie 4. Musik ist nur ein angenehmer Nebeneffekt der Sprache. Sowas wie auditiver Kuchen. Kuchen ist eine schöne Form, Nahrung zu sich zu nehmen, aber auch überflüssig. Nur weil es alle machen, muss es kein evolutionärer Vorteil sein. Musik machen ist nach dieser Theorie keine Anpassung an die Lebensbedingungen. Sondern Musik ist einfach nur ein Nebenprodukt der Sprache. Der grosse Vorteil der Sprache ist, dass man seine Leute auf Gefahren hinweisen kann und allgemein Wissen mitteilen. Zum Reden hat der Mensch einen guten Sprachapparat entwickeln und wenn man den schon hat, kann man dann auch gerade für Sachen brauchen wie Singen. So wie wenn man einen Kuchen isst. Es ist nicht unbedingt die beste Form, um etwas zu essen, aber es ist halt fein. Die Voraussetzung, damit die Theorie stimmen kann, ist, dass sich die Sprache vor der Musik entwickelt hat. Gehen wir mal ein bisschen tiefer. Nach der klassischen Sprachtheorie hat sich die Sprache so entwickelt, dass die Menschen angefangen haben, Sachen laut zuzuordnen und sie so abstrakt darzustellen. Die Voraussetzungen, damit wir eine Sprache entwickeln können, sind ein grosses Hirn, ein aufrechter Gang und ein gut ausgebauter Sprachapparat. Diese Voraussetzungen haben wir aber schon seit 2 Millionen Jahren. Eine Sprache haben wir aber erst seit etwa 100'000 Jahren. Neandertaler hatten also noch keine Sprache gehabt. Das heisst aber nicht, dass sie nicht miteinander kommuniziert haben. Theorie 5.
Diese Vorstufe der Sprache nenne ich. Neandertaler haben keine richtige Sprache gehabt. Sie haben nicht irgendwie ins Alltag geführt und über das Wetter geredet. Sie haben vor allem Sachen nachgemacht, um sich mitteilen, um was es geht. Wo dann der Mensch gekommen ist, hat er die Art von Kommunikation aufgeteilt in richtige Sprache und Musik. Weder die Sprache noch die Musik war zuerst, sondern sie haben sich parallel entwickelt. Das heisst, Theorie 4 ist falsch. Wrong. I said, what? She said, yeah. I said, no. So the girl come downstairs. She come out her apartment with her baby with no shoes on. I said, oh, girl, it's cold outside. She said, something ain't right. 80% von unserer Kommunikation ist nonverbal. Wir reden mit Gestik, wir reden mit Mimik und wir reden vor allem auch mit Tonalität. Hey Baby, komm zu mir heim. Ich zeig dir meine Briefmarkensammlung. Musik ist sicher nicht nur ein Balzritual, eine Beruhigungstablette für Babys oder ein Freundschaftsbeweis und erst recht nicht ein Nebenprodukt von irgendetwas. Der evolutionäre Vorteil der Musik ist die emotionale Sprache. Und genau an diesen Vorteil hat die Menschheit dort angebracht, wo sie jetzt steht. Hallo zusammen, ich bin der Davide. Danke vielmals, dass ihr mein Video geschaut habt. Mir hat es sehr Spass gemacht, um das zu machen, weil Musik ist meine grosse Leidenschaft. Wenn euch das Video gefallen hat, sharen, liken und lasst eure Kommentare da unten liegen. Ich freue mich drauf und bis bald.